Seit 87 Jahren ist die Freiwillige Feuerwehr Kampen aktiv und rettet Leben. Eine eigene Fahne hatte die Wehr bisher nicht, das änderte sich am Freitag. Im feierlichen Rahmen erhielt die FFW Kampen ihre eigene Fahne. Mit einem großen Festakt im Avenariuspark im Herzen Kampens fand die Weihe statt. Zuvor führte ein Festumzug. Vom Hotel Runghold aus durch das Dorf Vertreter aller Sylterwehren und Jugendfeuerwehren, eine Abordnung aus Lech der Partnergemeinde Kampens, Vertreter aus der Politik und geladene Gäste nahmen teil. Pastor Rainer Chino weihte die Fahne und segnete sie. Anschließend wurde die Fahne präsentiert. Nach dem Festakt feierte die Gesellschaft noch weiter auf die nächsten 87 Jahre Freiwillige Feuerwehr Kampen.